Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zu Let's Play Dread Out. Ich habe hier gerade eine Katze entdeckt. Ich weiß nicht, ob die vorher schon da war und ich einfach nur vorbeigelaufen bin. Oh, süß. Ja. Ich bin jetzt natürlich nicht alleine weiter. Also nicht offscreen, weil ich mir denke, da müsst ihr euch das hier halt mit reinziehen. Moment. Danke, Boiler, dass du jetzt angegangen bist und ich davon einen tierischen Schrecken bekommen habe. Ja. Das ist halt das Let's Play. Oh, da ist noch was. Oh. Schön, wie man immer alles übersieht. In der letzten Nacht brannten 12 Häuser im Wohnviertel Tirtabiru bis auf die Grundmauern nieder. 4 angrenzende Häuser wurden in der Feuerbrunst schwer beschädigt. Die zusammenkommende Menschenmenge konnte nur hilflos dabei zuschauen, wie das Feuer auf seinem Weg durch das Viertel alles zerstörte. Es passierte so schnell, sagte Hausbesitzer Hermann. Hermann? Okay. Hermann, naja. Der von seinem Arbeitszimmer durch ein zweistöckiges Fenster springen musste, um sich in Sicherheit zu bringen. Wir sind einfach froh, dass niemand gestorben ist. Ein Mitglied der örtlichen Nachtwache namens Budi bestand darauf, 2 verdächtige Personen in der Nähe des Brandherds gesehen zu haben. Hauptbrandmeister Handoku von der städtischen Feuerwehr gab allerdings an, dass man von einem defekten Herd als Brandursache ausgehe, insbesondere da kaum ein Anwohner eine Feuerversicherung abgeschlossen hätte. Nee. Ich will jetzt eigentlich hier nicht vom Wege abweichen. Toll. Jordan ist blind. Mizi nicht gesehen. Und alles andere irgendwie auch nicht. Okay. Auch noch eine verschlossene Tür, ist ja Hammer. Na, sage mal, was habe ich denn vorhin gemacht? Ah, Grusel. Hallo? Was ist das? Ein Basecap oder wie? Ein paar Schränke. Ich bin ein bisschen beunruhigt. Ich weiß, dass du dich hier herumtreibst. Du wirst niemals mein Baby kriegen. Niemals. Okay. Wo sind wir hier? Gibt's hier wieder ein paar Klosetts? Offen, offen, offen. War ich hier schon? Ja, ist gut. Ich weiß, dass hier irgendwas sein soll. Das finde ich jetzt extrem gruselig. Wieder ein sehr unordentlicher Raum. Irgendwie ziemlich komisch. Schränke, wo nicht dasteht, verschlossen oder du brauchst einen Schlüssel, um sie zu öffnen. Also... Ich will nicht. Wo bin ich hier? Ein Bild? Ein Schrank. Ein kleines Schloss sichert die Schranktür. Okay. Aber wir haben keinen Schlüssel. Die Tür ist jetzt offen. Wo sind wir? Boah. Dunkel. Sehr, sehr dunkel.
Okay. Was bringt uns das? Was ist das? Das sieht ein bisschen aus wie irgendwelche Menschen, die sich an der Hand halten. Nein, jetzt ist es wieder weg. Oh mein Gott. Wo wurde das aufgenommen? Oh, die haben sich da aufgehangen. Na Hammer. Und unten auf dem Bild sieht man einen kleinen Schlüssel. Aber wo soll denn das sein? Ach, Moment. Wenn ich mich nicht irre, dort hinten in der Ecke, also auf dem Bildschirm jetzt links, das müsste die Stelle sein, wo das Schwein immer drinne verschwindet. Also muss ich wieder nach unten. Okay. Also wenn dieser Part nicht allzu lang wird, dann lade ich den gleich nach dem zweiten Part hoch, weil der zweite Part ja so eine schicke Nullnummer war. Das ist gruselig. Nein, Jordan, dein Orientierungssinn ist scheiße. Huch. Wieder so völlig ordinär. Okay. Geht's da noch weiter? Nee, Moment. Da kam ich her. Ah, da ist die Katze wieder. Mietz, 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 mietz. Ah, noch ein Foto? Zur allgemeinen Beruhigung. Okay, die will sich nicht wirklich fotografieren lassen. Vor allem, was macht die Mieze hier? Also diese Gruselmucke dazu war echt nicht schön. Okay. Ich möchte jetzt nicht auf dieses tolle Schweinchen treffen. Das muss ich ja dann wieder wegfotografieren. Hier sind auch viele geschlossene Türen, ich weiß. Bin ich jetzt an der anderen Seite? Durchgang ist jetzt offen. Okay, also wieder zurück und doch die Türen abklappern, bevor ich wieder irgendetwas vergesse. Huch. Ich weiß, die Optik ist nicht gerade der Knaller gerade. Oh, bitte lass hier nicht wieder irgendein Geist sein. So. Durchsuchen wir die schicken Räumlichkeiten. Kann man das da an der Wand wieder mitnehmen? Hallo, lauf bitte weiter, Linda. Was ist das? Werde wiedergeboren, nimm an der großen Zusammenkunft teil. Nein, danke, mit Sicherheit nicht. Boah, die Musik. Was war denn das? Okay. Nee, Moment. Geistpedia. Sevurupa. Mann, wieso will der mir nicht die Details? Da kommt bloß dieses blöde Kamerageräusch. Das ist ja zum Kotzen. Nein, nein, nein. Mensch, ich drücke doch A. Der will mir ja echt keine Details zu den Geistern geben. Voll doof. Na gut. Die ganze Zeit lässt er mich in Ruhe und macht gar nichts und dann bin ich in dem Raum hier drinne und dann greift der Typ mich auch noch an.
So. Okay. Irgendwie sehr, sehr merkwürdig hier. Was ist das? Kann man das mitnehmen? Ist da irgendeine Broschüre? Nö. Schon wieder so ein komisches Basecap, oder? Auch nicht. Ich weiß es nicht. Ehrlich gesagt habe ich jetzt auch nicht das Bedürfnis, da dichter ranzugehen und nachzugucken. Uah. Also vom Gruselfaktor ist das echt hoch. Okay. Diese Stadt ist nicht so verschlafen, wie man auf den ersten Blick meinen mag. Anscheinend haben sie einen eigenen Feiertag. Es gab ein ausschweifendes Fest mit lebhafter Musik, Tanz und jeder Menge Essen. Es waren alle da und hatten Spaß. Eine unglaubliche Erfahrung. Naja, da war eine Sache, die irgendwie seltsam war. Ich hätte schwören können, dass ich während des rituellen Tieropfers Schreie gehört habe. Rituelles Tieropfer, na toll, und schreibt auch noch so, dass es völlig normal wäre. Andererseits haben die Trompeter und die Trommler sowieso alles übertönt. Wahrscheinlich habe ich mir das nur eingebildet. Zumindest schien keiner der anderen irgendetwas bemerkt zu haben. Okay. Ist ja toll. Ich kann euch jetzt schon verraten, dass ich wieder Probleme haben werde, den Raum wiederzufinden, in dem der Schrank war. Ich meine, erstmal muss ich den Schlüssel finden, das ist mir schon bewusst. Aber ich weiß jetzt nur, dass es hier auf der oberen Etage war. Nur leider nicht mehr genau wo. Kommt da noch eine Tür, bevor ich da jetzt durchgehen kann? Hä? Wieso ist denn die wieder zu? Na toll, und so soll ich mir denn merken, dass ich da schon war, oder wie? Ich habe die nicht wieder zugemacht. Was ist das? Es ist hier nicht schön. Nein, nein. Überhaupt nicht. Gefunden Ring, ein seltsamer Fingerschmuck, der von mystischer Energie pulsiert. Aha, und die Tür kann ich jetzt nicht aufmachen? Oh, ein Skelett. Danke. Es ist gruselig. Was natürlich auch total verwunderlich ist bei einem Horrorgame. So. Ach, jetzt bin ich wieder unten. Wieso bin ich unten? War ich die ganze Zeit jetzt schon unten? Oh, Hilfe! Ist ja echt Hammer. Ich sag ja, die Orientierung einer Wanderschnecke. Sie ist zurück. Juhu. Aber nein, ich höre das Schwein. Wo ist es? Schweini, Schweini, Schweini. Ich hoffe, das ist jetzt nicht irgendwo hinter mir. Das wäre nämlich nicht ganz so erbaulich. Für meinen doch sehr angespannten Gemütszustand. Oh mein Gott. Okay, ich bin an der Treppe. Höchstwahrscheinlich hätte ich auch einen besseren Weg wählen können. Wahrscheinlich in die andere Richtung. Egal.
Irgendwo hier war das Schwein. Und ich habe keinen Bedarf, mich wieder umrennen zu lassen. Oder ist es? Wow. Mensch. Was? Ziel aktualisiert? Wieso ist mein Ziel jetzt aktualisiert? Ist es doch gar nicht. Schickes Bild. Wieso sagt er mir, dass das Ziel aktualisiert wurde? Oh, es speichert automatisch. Nee. Gut, es hätte ja auch sein können, dass es ein bisschen länger braucht, um das Ganze zu aktualisieren. Das müsste der Raum jetzt hier sein, wo die sich aufgehangen haben, oder? Nee, noch ein zweiter. Wieso hört man jetzt was schnarchen? Ist es doch nicht der Raum? Huch. Aber man hat doch hier das in der Ecke gesehen, oder etwa nicht? Das ist doof. Hallo, Schlüssel. Ah, diesen Schlüssel hat jemand in einem der Klassenzimmer verloren. Okay. Wir haben den Schlüssel. Wo kommt dieses blöde Geschnarche her? Ist das Schwein jetzt eingeschlafen wieder? Ich glaube, hier ging es nicht weiter. Okay. Hört sich an, als ob das immer näher kommt. Oder ich bilde mir das nur ein. Okay, noch eine verschlossene Tür. Ja? Was ist das? Oh! Ist schon ein Balken von meinem Akku runter. Was auch immer das sein soll. Nein! Macht völlig unintelligent von der Türinnenseite ein Bild gemacht. Juhu! Jetzt wird das Schnarchen lauter. Boah! Wo kommt das her? Hier ist doch irgendwo... Ich höre es doch schnarchen. Das ist doch definitiv das Schwein, was hier schnarcht. Aber wo ist es? Sehr merkwürdig. Den Part kann ich gut und gerne dann die Suche nach dem schnarchenden Schwein nennen.
Also hier ist nichts, außer jede Menge Geröll. Ist das irgendwo hochgerannt? Ich glaube nicht. Ach Mensch, Schweini. Jetzt warst du erschöpft von sich zweimal knipsen lassen und einmal umfallen, oder wie? Das ist jetzt die Treppe runter? Okay, falsche Seite. Tödüm. Ich höre das doch schnarchen. Oder sieht man das nur durchs Smartphone? Ich höre nichts mehr. Huch, das war nicht so gut. Irgendwie hat es auch aufgehört zu schnarchen. Alles sehr merkwürdig. Na gut, ihr Lieben. Also dafür, dass in Part 2 nicht sehr viel passiert ist, beende ich jetzt Part 3, in dem ich zumindest zum Schluss noch sehr viel Zeit verschwendet habe, nach einem schnarchenden Schwein zu suchen. Und wir sehen uns dann im 4. Part wieder. In diesem Sinne, Tschüssikowski.